Seid herzlichst gegrüßt. Und wieder ist Sonntag. Zeit, die dritte Engelkarte zu ziehen. Schaut her, das sind unsere schönen Karten. Ich werde sie jetzt mischen und mal schauen, was also passiert. So. Oh, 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 großes Hobado hier. Da brauchen wir gar nicht großartig mischen. So. Dann fächern wir sie mal aus. Mal sehen, welcher Engel sich da vordrängeln wollte. Ist immer wieder spannend. So, sie sind ausgefächert und ich gehe jetzt mit meiner Hand hier rüber. Da werde ich geleitet. Die soll es sein. Die legen wir erstmal zur Seite. So, und diese anderen, die können erstmal weg. Die sind erstmal wieder nächsten Sonntag dran. Und wir wollen mal schauen, was für eine Karte ich habe. Ja, das verstehe ich. Also, welcher Engel sich da vorgedrängelt hat. Aber ich sag's noch nicht. Spannung muss sein. Also, wir nehmen wieder unser Buch. Und dann schauen wir doch mal rein. So, also, wir haben die Karte vom Engel der Liebe gezogen. Die Affirmation zu diesem Engel ist: Ich fühle die große Liebe meines Herzens durch dich. Engel der Liebe, du zeigst mir, dass ich und meine Seele geliebt werden. Du unterstützt mich, in meinem Leben die wahre Liebe zu leben. Der Engel der Liebe sagt dir: Dein Partner liebt dich. Zeige ihm offen, dass du seine Liebe bedingungslos annimmst. Zeige ihm, dass du ihn liebst. Spüre seine Liebe in deinem Herzen, die er dir in aller Sanftheit gibt. Dabei entspanne dich, indem du tief ein- und ausatmest. Verbinde dich gedanklich mit ihm und seiner Seele, aber auch mit mir, dem Engel der Liebe. Du wirst fühlen, dass ihr eure Liebe miteinander lebt und du diese Liebe zu deinem Partner zulässt. Hier ist die Botschaft vom Engel der Liebe: Zeige deinem Partner, dass du ihn liebst. Ich gebe dir meine Energie. Sie fließt durch deine Seele. Und das bedeutet gleichzeitig, der Weg der Liebe zu deinem Partner ist geöffnet. Mein Rat ist: Genieße die Liebe in vollen Zügen. Doch sei dir bewusst, dass du jederzeit neu beginnen kannst, zu lieben. Also beherzigt diese Botschaft. Ich bin nächsten Sonntag wieder für euch da, um die nächste Engelkarte zu ziehen. Bis dahin wünsche ich euch von Herzen eine wundervolle Woche. In Liebe, Deria.